Grüß di, eine kleine weitere Fallout 4 Mein Let's Play in ferner Zukunft. Ich glaub, das könnte eine eigene Rubrik werden da für mich auf dem Kanal. Die werden wir dann ins Let's Play mit einbeziehen, gell? Ich blend da jetzt kurz ein. Die Rückkehr ins Commonwealth zum letzten Mal hab ich in der allerersten Episode erwähnt. Das letzte Mal zurück ins Commonwealth für Fallout 4 und YouTube in Verbindung. Privat wer ich sicher nochmal spielen. Aber wie du vielleicht schon gemerkt hast, Fallout 4 wird ein deutlich umfangreicheres und größeres Unternehmen, wie du geglaubt hast. Du wirst auch heute noch ein knapp viertelstündiges Infovideo sehen, wo ich dich über die derzeitige Lage aufklären werde in Fallout 4. Und somit möchte ich mich jetzt bei euch verabschieden. Bis zum nächsten Mal. Und nun wünsche ich dir ungefähr 2,5 Minuten viel Spaß. Baba. Bis zum nächsten Mal. Baba. Wenn man vom Teufel spricht. Verdammt, das ist brutal. Kurzer Augenblick, ich muss diese Quest Geschafft. Dieses Mal. Ich würde sagen, Zeit für